don't need to hide. Just close your eyes and sing with me our sweet symphony. Come and turn the lights out. I want to believe it. I can feel it. Come and turn the lights out. I want you to sing it. It is impressive that you managed to survive this long. So, da grüß zurück zu Generation Zero. Wir sind jetzt da herunten in Saltham und unser jetziges Ziel ist vorerst, bevor wir uns mit Story weiter beschäftigen, dieser junge Mann hier. Rivalenprofil. Hunter Prototypenklasse Level 3. Gut, kann man sagen. Braucht man nicht. Wenn wir uns jetzt ein bisschen beeilen. In der Zwischenzeit werden wir, hoppala. Ja. Also, wem zu wenig Explosionen hier sind, da bitte hast du eine. Warte mal kurz. Inventar. Ich hätt aber dort irgendwas gesehen. Irgendwas hat uns erspachtelt. Ah, wieder ein Hundi. Sogar, dass da oben schon wieder Relaisantenne ist. Interessant. Ja, Spiel, ich werde diesen Punkt gleich vergeben. So, da. Unsern Charakter hab ich ein bisschen umgezogen. So schaut er jetzt aus. Ich hab gar nicht gewusst, dass manche Items, die du so in der Welt findest, mit Neubeginn höhere Werte haben. Zum Beispiel 2 % Sichtreduktion, 10 % Fallwiderstand, 2 % Sprungturbo. Ja. Schauen wir mal, wie sehr sich das alles auswirkt. Was ist denn da oben? Hey, das sind so die kleinen Hütten mit geilen Loot. Ah, ich glaub, die Hunde beim Sportplatz sind wieder respawned. Ich muss jetzt nämlich echt aufpassen. Ich muss nämlich echt aufpassen, dass ich nicht stundenlang durchzock jetzt. Eins. So schnell kann ich gar nicht reagieren. Ja gut. Wir nähern uns jetzt mal da diesen Hund. Eine EMP-Zelle, immer gut. Ich weiß, wir sind schon wieder am Sportplatz. Da wollt ma eigentlich net hin, aber es hilft ja nix. Bissel aufleveln möcht ich schon, bevor ma ins Ackerland kommen. So. Hat da alles respawned? Na. Nö. Passt. Schnell da hinten auf zu diesem kleinen Gebäude. Und dann in Richtung Rivale. Naja. Oh, sehr schön. Zu die Hütte. Was ist das? Ah. Ja, sehr fein. Diese kleinen Häuser liebe ich. So. Na komm. Ja. So. Okay, ich glaube, das war so eine zweite. Die haben wir grad im Einsatz und das war eins. Ja, die können wir später zerstören. Gut, und jetzt ab in Richtung. Was ist da? Hä? Ach so, der Schlüssel für da, super. Bravo, Kenny. Okay, oh Gott, da müssen wir vorbei. Schneller wird, dass da alles respawned hat. Ja, sicher. Na egal. Ja, genau. Ist da irgendwas herinnen? Nö. Was haben wir da? Den kannst du halten. Braucht keiner. Perfekt. Ist da hinten irgendwas? Nö. Aber hier. Eins, zwei, drei. Vier Hunde. Ich zähle vier Hunde. Und wo ist der Rivale? Der ist da weiter hinten, gell? Hä? Du kleiner penetrierter Eierschaukler. Ja, der hat geahnt, dass wir da sind. Ich mein, gut, wenn er den Gewehrschuss überhört, dann ist er ein Trottel. Kruzifix. Schau. Jetzt da. Der is da umgelaufen. Schauen, ob's da bei dem Panzer was gibt. Ich hab jetzt nämlich auch bei den letzten Aufnahmen, bei der ersten hab ich noch geschaut, aber dann nimmer auf die Zeit. So. Da gibt's nix. Da gibt's nix zum Holen von Dieter Bohlen. Ja, nehmen wir alles mit, is wurscht. Aber die große Frage, wo is unser Rivalieri? Da hinten irgendwo. Ah, da können wir ja schön ins Eck laufen. Wir werden aber schauen, dass wir da hinten diese Relais-Antenne, wenn sie wieder respawned is, dass wir die dabei umgehen. Da is dieser Bauernhof, dieser verwirrte. Ja, aber den will ich jetzt net. Da will ich jetzt net ran. Ich will da endlich zu diesem Rivalen, weißt? Oh, oh. Ich glaub, dass der sogar bei der Relais-Antenne auf uns wart. Wart einmal. Schauen wir gleich. Na, die Relais-Antenne war da. Dann werden wir jetzt die Relais-Antenne da hinten umgehen und uns ihm widmen, genau. Wir werden jetzt dann mal was ausprobieren. Mädchen, bück dich mal. Genau. Dass du mal ja im Dreck liegen bleibst. Wo war denn das drinnen? BZW, wo is das zum Finden? Da. Einen Platz zuweisen. Das probieren wir, also das probieren wir heut einmal aus. Sicher, is die Relais-Antenne wieder respawned. Jetzt interessiert mich nur, was is da unten jetzt los? Eins, zwei. Was is da hinten? Is das eine Relais-Antenne? Oder is das nur irgendein Licht? Keine Ahnung. Sieben. Und ich hau da auf die 8. Ja, warte mal, wir haben ja einen Fertigkeitenpunkt. Ja, schön. Was haben wir da? Hüftschuss. Streuung. Ich hätt gesagt, wir gehen das weiter. Perfekt. Ja, was, gehen wir weiter. Das können wir machen. Das halten wir uns auf zum Looten, beziehungsweise so zwischenein einmal nachfarmen, wenn uns ein bissel was ausgegangen is. Endeffektlich wird da heroben dann mei Haupt-Loot-Farming-Scheiße sein. Und zwar da diesen Schützengraben aber. So, junger Mann, wo bist du? Ab in den Galopp mit dem kleinen Schweinskopf. Da hinten is er. Da irgendwo. Und da is ein Hund, glaub ich. Ja. Hat sich ausgezahlt. Sehr gut. Net. Aber ich gebe mich ja schon mit Kleinigkeiten zufrieden. So, wer wohnt hier? Lindgren, Svensson, Persson, Jakobsson. Wow. Okay, okidoki. Wo is jetzt da dieser? Ah, net schlecht. Kurz einen Blick, ich muss mich noch anders hiehucken. So, da. Hä? Waren wir da noch net? Na, da waren wir noch gar net. Siehst? Hestvik, Missionen 1. Hier öffnet sich eine Nebenmission. Genau, da is der Bunker, da kommen wir dann später nochmal hin, das machen wir dann. Wurscht. Das wollt ich eigentlich net machen. Aber wart einmal, ich hätt eine Idee. Genau, den Unterschlupf, den holen wir uns. Herrlich. Das legen wir alles an, den nehmen wir nochmal mit. So, die zwei nehmen wir mit. Wir werden dabei dich da her tun und da für die Faustfeuerwaffen, die tun wir weg. Weil vielleicht haben wir dann ein Glück und wir kriegen da für die 762 mehr Muni. Das würde mich nämlich äußerst befriedigen. Die M10 tun wir dabei weg. Genau. Okay. Das machen wir später, die Nebenmission. Jetzt machen wir mal den Rivalen. Wie weit is denn der noch weg? Okay. 230 Meter. Sechs. Ach, so funktioniert das, okay. Mal schauen, ob sich das was bringt. Ich glaub's nämlich fast net. Okay. Shit! Na, so große Finger hab ich net amal. Der hat ja gar nix dabei gehabt, der Arsch mit Ohren. Ja, war's das jetzt? Okay. Das war's da mal soweit. Okay.